Hallo miteinander. Herzlich willkommen zu Green Gaming Let's Play der Minecraft. Heute mit dem Bobby, DefX 6 hier auf dem Kanal Green Gaming Group bei der Green X5. Hallo. Ciao zusammen. Wir sind wieder am Minen und da hat das Abbauen von so ein paar Eisen einen neuen Durchgang eröffnet. Und da, ja, sieht es irgendwie ein bisschen nicht sehr vielversprechend aus. He? Und da haben wir wieder eine bekannte Höhle. Ja. Ja. Und Wasser bergauf. Ah, gehen wir das Wasser nach. Wo? Nein, dort ist nichts. Hast du geschaut? Ja. Ah, voll. Mach doch Fackeln. Nein, unter der Monsterfarm hat sich noch so ein Teil, wo wir noch Ja genau, dort hat es so Canyon. Canyon. Dort bin ich. Ja, wo bist du jetzt durchgegangen? Warte doch schnell, wo bist du jetzt durch? Du Ah, siehst ich meinen sehe den Namen Namen, ja, voll. im. Bis jetzt da kein Kompass hat. Gibt's ja. Wer Also, ja, also so komische gibt's. Ja, einer, der immer den Spawn, also Point anzeigt hat. Ist eigentlich auch noch gescheit, da könnten wir uns auch noch zulegen. Ja, das ist Kohle. Du siehst, da baust du einfach ein bisschen Ding ab. Ja, eben. Meistens ist es so Zufall. Ein bisschen Cleanstone und dann kommt einfach so Zeug für. Jetzt hat er schon fast wieder Shift gedrückt und wäre da runtergeflogen. Gehen wir da hoch, da oben hat sich Ja, wo noch bist du Zeug. wieder hin? Ja, ich weiß doch auch nicht. Gehen wir irgendwo runter, gehen wir nicht hoch, gehen wir einfach überall runter. Dann kommen wir sicher noch mit hin. Die Frage ist, wo bist jetzt du? Ah, da hinten, gut. Zurück. Ich bin noch am Kohle abbauen. Und wir könnten wieder mal hier runterkumpen. Ist es nicht. Wir haben ja da noch das Loch im Boden, das einfach runtergeht. Bei der Stege ganz unten. Ja, wo bist du? Kommst du dort hin? Bei der Stege bin ich ganz unten. Siehst du meinen Namen nicht? Ah ja, doch. Doch, ja, da komm. Ich weiß nicht, wo, wie das. Da einfach Dass drüber ich dort gumpen. hinkomme. Irgendwo runtergumpen. Und jetzt da. Wow. Ja, jetzt. Hey, Skelett, Skelett. Wow, shit! Ah, jetzt können wir dann schon nicht mehr viel weiter. Ah doch, wir können noch weiter. Das ist jetzt auch schon lange her, seit ich das letzte Mal das Monster getroffen habe. Also, Also ja, so echt halt. in Freiwillig. Ja. Ja, jetzt sind wir da. Das ist ja schon verdammt weit unten. Da habe ich gar nicht gewusst, dass da alles erst da unten ist. Ah, ich gehe geschwind meine Backe zu füllen. Da hinten ist doch Lava irgendwo. Wo ist jetzt da? Ich gehe geschwind zu der Kiste. Ah, da hinten. Soll ich mein Zeug rein tun? Ich habe Zeug. Also Zeug, ja, also ja, nein, komm, machen wir einfach weiter. Wo bist du? Beim Lava. Da. Beim Lava, beim Lava. Und jetzt Aber da ist. überhaupt nicht Ja, gern, gut, das wenn, liegt irgendwie nicht weiter ab. wenn ich während dem Let's hast du noch ein Play bisschen Kohle. angeschrieben werde im Skype, aber egal, ja. Bau du das ab. Schön. Da hinten hat's Lava. Ziemlich. Ja, meine Backe ist gefüllt. Und Kohle, ja, natürlich. Noch mehr Kohle. Noch mehr Kohle. Gold! Noch mehr Gold. Noch mehr Kohle. Ey, wir sollten vielleicht eine Eisenspitzhacke leben. Ja, ich habe ja Eisenspitzhacke. Aber das Krasse ist, Ja, jetzt sind noch viele Dinge. Es ist gerade kaputt Ja, gegangen meine- jetzt. Und das Krasse Ja, ist, meine dass hat- ich jetzt eins Kohle abgebaut und So. dann habe ich ein bisschen ziemlich viel Gold und Kohle bekommen. Also nein, Gold nicht so viel, aber... Es zeigt gar nicht mehr von Leben an, da heisst es noch etwa 4 Klötze oder so, kann man abbauen. Ja, da geht recht schnell der. Ja. Und jetzt, wo bist du? Da oben, Da kommt's da, zurück und schau, dann- ich has, da sind wir noch nie gewesen. Bei der Lava hinten. Da gibt's wieder eine grosse Höhle, Ja, glaub ich komme gerade. Redstone. Redstone. Ist ja Geil. nicht das erste. Ah nein, ist es nicht. Redstone, hure viel. Da ist auch, von dem ist auch entweder zu viel oder zu wenig, also immer hure viel aufs Es Mal, meine ich. Und dann darauf an, ob man es braucht. Ja. Und es kommt darauf an, auf welcher Ebene das meinst. Wieder ein Lavasee, ich würde sagen, da versuchen wir mal ringsum gut zu kommen irgendwie. Wow. Das ist immer gescheit. Noch. Oh, Komm doch mal bin zum. ich fast ins Lava gekommen. Komm doch mal dahin, dann können wir vielleicht schneller für sie. Nein! Ich hasse das so. Ja. Und dann? Ah nein, ja, aber. Ah, Lavasee, schön. Und Redstone und so. Siehst du meinen Namen? Hey, da Wasser. Ja, da macht mir Angst. Ja, komm da über den. Aha. Ja, ich arbeite mich vor. Das ist immer so gefährlich, vor allem bei den Lavaseen. Hä, wo bist du? Ah, ja. Ein bisschen auf den Stein und. Bei den Lavaseen hast du Ich immer so viel wertvolles Zeug dabei. Wie kannst du einfach eine Kiste nebenher machen und alles deponieren, aber nein. Ja, Ah, ist jetzt so. habe ich die geholt. What the Ich fuck? glaube, da hinten ist auch noch etwas. Da ist ja nochmal eine Musst Lava. Wie gross ist der See? Jetzt ist er schon ein paar Mal in die Richtung verzweigt. Da geht's doch nicht. Jetzt muss endlich mal. Und Wir sind auf Höhe 12,6, das ist doch ziemlich genau die Diamant. Genau. Ja. Wir finden einen, wir finden einen. Und Lavaseehöhe. Genau. Ist Das ist jetzt immer so. schön senkrecht gegen runter, gegen runter. Bis wir einen Diamant finden, beziehungsweise so eine orange-gelbe Masse. Und ich habe kein Eisen mehr und kann das Redstone nicht abbauen. Ja, oh, ah, ich habe Häufen dabei. Ich habe schon da. Ah, geil, geil, geil. Ja, ein Stein hätte ich eigentlich auch dabei. Das ist echt mega gescheit. Aber ich habe schon Häufen dabei. Ja. Geil. Ja. Machen wir noch Aber eine ich bin voll Kiste. voll. Hast du eine Kiste dabei? Ja, Nein, aber ich habe das ich habe nicht mal Holz dabei, ich habe das das Ding Zeug dabei. extra zurückgelassen. Holz und Ding. Ja, das langt eigentlich schon. Ja. Ja, stimmt. Na, alles andere kann man abbauen. Kiste hast du wollen. Ja. Was soll ich sie hin tun? Keine Ahnung, irgendwo ein bisschen weg vom Lava. Jetzt, ich bin schon ringsum um den Lavasee. So mehr oder weniger. Weil mir ist so mega viel Glas und so dabei, weißt du? Das ist natürlich das Geile. Das ist nützlich. Dort hinten geht's Hey, noch weiter. hey, pass auf, pass auf. Puh. Ja. Du hast mich fast Wenn ins Schiff Lava hast, kann dich getränkt. niemand. Ja, ich bin aber nicht, Es ich kann dich habe nicht niemand Shift erwischen. gehabt. Dann würde ich Da habe nämlich ich voll die ganze einfliegen. Zeit. Ich lasse da nie los ums Lava herum. Ich habe kein einziges Mal Shift gedrückt bis jetzt, weil ich dann voll in die Lava würde einfliegen. Ausser Hey, wenn kannst ich du noch muss Crafting Zeug Table nachladen. machen? So Pickaxe. Ich brauche Eisenspitzhack. Ein Ja, Crafting genau, Table. Jo. Ja, kann ich dort erst wieder abbauen. Ja, wäre noch gescheit gewesen. Oder wenigstens ein bisschen Holz ein bisschen rein. Ja, genau. Sehr schön. Ja, und noch ein bisschen Holz. Hey, ich brauche Sticks. Sticks, ja. Lass doch gerade dein Holz da am besten. Ja, so gut sein. Ja, und endlich wieder eine Eisenpickaxe. Ja, das Einzige, was da unten nicht geht, ist halt Holz. Da wächst nicht. Da musst du einfach. Ja, Geh farmen. Da unten. Du könntest dir auch eine unterirdische Baumfarm machen, dass du nicht mehr ruhen musst. Das wäre noch gescheit. Also, Hey, da haben jetzt gerade noch einen Lavasee. Und hey, bisher ist kein Monster fast. Ja, das ist immer so irgendwie. Aber wir haben ja Monsterfarm dingselt, also von dem her ist ja weiss ja jeder, dass es überall Monster hat. Ja. Dass wir die ganze Zeit fast am Verrecken sind, weil es überall so viele Monster hat. Und es ist jetzt mega riskant hier mit dem Lava und so, vor allem wegen dem Monster eben. Wow, der See ist jetzt aber ein bisschen grösser, hä? Nicht schlecht. Ja, und da rundum hat es auch Ding. Wow, jetzt hat mit dem blöden Wasser. Das ist immer so riskant, da musst du doch abdecken, wenn Tag ist. Da Wasser, wenn dein Wasser immer so. Ein Diamant! Ein Diamant! Holy, ein Diamant. Der will die abbauen. Aber den müssten wir kühlen. Hey, machen wir eine Wasserkühlung. Das ist viel zu riskant, wenn es Lava ringsum hat. Viel zu riskant. Das ist unser erster Du musst Diamant. immer zuerst unten dran noch wegbauen. Dann mache ich immer so, dass ich Ja, ob's Lava oder eine unten hat. Wasserkühlung, dann ist es egal, weißt du. Wenn du. What the fuck, nochmal ein Diamant! Aber hey, bau sie nicht weg, Mann. Bau die Blöcke nicht weg. Oh, shit, ich will nicht sterben. Hat's Lava? Es hat dort auch noch einen. Ja, und Lava. So. Wo Lava? Nein, aber du kannst die unteren Dinge gar nicht kühlen. Die unteren Lagen. Ja, aber wenn du unten hin Wasser machst, schon. Warte schnell, ich baue schnell die zwei weg da. Ah. Ah. Diamant. Geil, episch. So, jetzt sind wir da noch irgendwie ringsum. Huh. Und überall Redstone und so. Hey, da haben wir ewig da unten. Glaub ich. Aber siehst du, das ist jetzt die perfekte Höhe, um ein bisschen Diamanten zu farmen. Ja. 3 Diamanten, der langt ja jetzt eigentlich genau für ein Ding. Es hat doch 4, gar nicht. Ja, jetzt sind's 4, ja. Aber 3 langen ja schön für einen Spitzhacke. Da müssen wir es nicht gießen. Du weißt schon, dass da irgendwie 24 oder nein, ein bisschen mehr Eimer Lava braucht. Wenn's Nein, gegüsst nicht so ist. viel. Doch, du Du kannst musst ja nicht. schnell überlegen. 3 hoch sind 5 und 3 bereit. 16. So viel ich weiß. Das ist nicht so viel. What the fuck, jetzt kommt ja überall Lava. Definitiv, wow. Huch. Huch. Hure knapp. Oh, ich muss zurück mit Oha, zu der da. Kiste. Weißt du, ich baue da so hure riskantes Zeug ab und hat 4 Diamanten im Inventar. Ich meine, das ist wertvoller als mein gesamtes restliches Inventar. Ich muss jetzt unbedingt zurück mit dem. Da wird ja der Videotitel und alles sein, nur wegen der Diamanten. Definitiv ja, sicher. Ich meine, das ist der erste Diamantfund in einem Let's Play Together, der off gefilmt ist. Also nicht in irgendeinem Let's Play Together natürlich. Das hat aber nicht im besten Let's Play. Genau. Und auch gesamthaft in allen Let's Plays. Gesamthaft einfach von allen Let's Plays von Greenway Gaming ist das der erste Diamantfund gesamthaft. Hast du sonst nie einen gefunden? Aber Heftig. nie während der Aufnahme. Also höchstens offscreen, aber nie. Nein, da glaub ich auch nicht einmal richtig. Nur Willst so. du dich anlassen, schnell? Ja, nein, ich ha nie wirklich gefunden. Und jetzt verrecke ich. Oh, verdammt. Da ist so riskant. Was machst du? Ich drücke Shift und fliege voll in die Lava rein. Wieso hast du es nicht schon lange umgestellt? Hey. Ah, so ein Scheiß. Hey, der Part bist du einige Mal gestorben, hä? Ja, jedes Mal, wenn ich Shift gedrückt habe. Oder so ähnlich. Ja, das ist jetzt ein bisschen mühsam. Jetzt habe ich einfach. Das wichtige Zeug habe ich zum Glück deponiert, aber ja, jetzt habe ich keinen Pick. Jetzt habe ich schon wieder keinen Pickaxe mehr, verdammt. Ja, eine Kiste, schön. Ein Ja, ich Crafting muss Table. auch mal. Ich kann Schön, gar nicht schön. mehr aufnehmen. Ja, Ich du bin musst so mal das voll. Inventar vorher leeren. Da jetzt noch Kohle. Schön, schön Kohle. Kohle. Schön, schön Kohle. Ja, Kohle. alles hat. Ich brauche Pickaxe. Alles. Nee, Und Lava jetzt hat's. kein Holz mehr. Da wird langsam knapp. Mach mal Ding, Pickaxe. Mit mehr Eisen. Ja. Oh, da hat's auch noch Eisen. Shit. Da hat's wirklich recht viel, muss ich sagen. Wo ist jetzt das Ding gewesen, die Kiste? Da ein paar in der Kiste. Pickaxes, Ah, gut. wenn du brauchst. Baumaterial wäre auch nicht schlecht. Wow. Hast du etwas? Mach doch noch Eisen, sonst kann man ja das Ding, das Redstone gar nicht abbauen. Oder ja, machst halt nachher ein Eisen, egal. Aha. Ja, schon passiert. Ich komm schon weg da. Heftig. Ja, bei der Lavasee hat es immer am meisten. Wirklich. Aber das ist auch am gefährlichsten. Das ist sicher extra so gemacht. Garantiert. Ja, Idioten sicher. Nein. Jetzt wird's wieder heftig. Verdammt, dort hätte es noch einen drunter. Wow, jetzt wäre ich schon fast wieder reingelaufen. Das wäre sehr gescheit gewesen. Nein. Ah, hoppe. Ja. Wow, jetzt hast du schon gedacht, ich alle mein Brot verbrennt. Habe ich. Aber ich habe eh nicht viel dabei gehabt. Nein, also, wieder wie das Inventar da und der hat ziemlich früh eh gedrückt. Oder? Ich bin nicht sicher gewesen, ob es schon dingselt. Ja. What the fuck? Geh da nicht ins Lava, hat der Was blöde machst du mit Graben. all dem Gravel? Ist ja schlimm. Ich will nicht, dass es ins Lava geht. Sonst verstopft der alles so. Komm, komm, komm. So. Man könnte die Lava einfach irgendwie zumauern oder so. Da würde es nicht mehr stören. Ja, kannst du mir noch irgendein Eisen-Ding machen oder so, ne? Nein, zwar kann ich ja selber, das ist noch gescheit. Es hat ja... Kann man das Zeug Es hat Eisen. aus dieser Kiste da rüber holen, das ist gut. Ja, mach. Ah, jetzt habe ich aber Stimmt ja keine nicht. Sticks, jetzt habe ich keine Sticks mehr, logischerweise. Ja, dort ist noch das Lava-Seele, kannst du da mal ein bisschen da rüber? Ja, wo ist da rüber? Richtig zurück. Richtig Ich zurück. hab eine Fackel heute. Fackel. Heftig. Und der? Holy, weißt du da alles drin? Da hat ja gar nicht alles Platz. Das ist von mir. Ich habe ja das komplett leeres Inventar, weil ich gestorben bin. Ja, ich schieb jetzt das Lava, wenn nicht wegkommst. Wieso? Du kannst das Zeug ja noch. Baust das Zeug doch noch ab. Was wartest du? Ich kann nicht mehr aufnehmen, ich bin voll. Ja, ich habe keine Axt. Weißt du, wie ewig habe ich da? Baust doch schon Ja, ab. ich habe auch keine Axt. Ah. What the hell? Ja, der Part ist eh gleich fertig. Aber gehen wir noch über. Da könnten wir noch schon noch recht viel machen eigentlich. Aber es ist halt einfach nicht so spannend. In so einem Baupart kommst du viel weiter. Da kann man mehr machen, in weniger Parts logischerweise, wenn du immer baust. Darum dürfen wir eigentlich schon nicht zu viele Mining-Parts machen. Aber so zwischendurch. Oder nicht zu viel aneinander. Ja, und zwischendurch wieder mal so einen zum Auflockern ist aber schon easy. Auflockern, ja. Stickies wären nicht schlecht, aber ja, ich würde mal sagen, lassen wir da für diesen Part und ciao zusammen, bis in einem anderen Part. Hat mich gefreut, dass ihr zugeschaut habt. Ciao. Spannend gewesen. Ciao zusammen.